Grüezi mitenand, herzlich willkommen bei Tire Nuts Spreidifox. Hello. Seht ihr alles Lustige? Was meinst du mit lustig? Da hat es nämlich einen Penis hinter uns. Ah. Tatsächlich. Mit seinen Testicles. Hat natürlich den Schulte wieder gefunden. Er, Ist der mir ja, gerade ins Auge gestochen. Ja. Apropos Stein. Penisgeile Schulti. Der ja ein Auge für sowas hat. Aha. Sofort. So, machen wir Ja. das Ausrittli. Ja. Dann gehen wir zu diesen Ladies für schauen. Ladies, where are the Ich ladies? würde sie nicht Ladies. verstören. Die sind sehr, sehr Hat's so schrecklich. ein paar schöne Ladies irgendwo. Gehen wir mal schauen. Sherry, Sherry Lady. Da oben vorne ist irgend so eine Weight Watchers Tagung. Oh, hallo. Hallo Leute! Ja, wobei, so schreckhaft sind die gar nicht, du. Nein, die stehen immer noch, die, die noch leben. Ui. So Eine fies. auf euch genommen. Der schlägt einfach auf mich. Also zwei sind recht robust. Eine ist irgendwie ein paar Sekunden. Da. Weg mit denen! Ja. Lecker Hure Blutspur. Ja. Die haben, glaube ich, alle ihre Tage. Ah, schau, aber geil ist, sie stehen auf und tun wieder nicht weh. Wer steht auf? Ja, die korpulenten Damen. Bei mir steht keine korpulente Dame. Aha, Also ja. das mit dem Hut, das bin ich, gell? Ah. Oh, sorry, Knut. Korpulente Dame mit Hut. Scheiße. Ja, sorry, ich Tja, habe es ein bisschen zur Sau ich glaub- gemacht. Ich habe gemeint, ich sei lustig, wenn ich da reinfahre. Wir sind ja dahin Lastwagen. Gut, das ist, ja. Tut Nicht mir so schon viel leid. Ja, das hat trotzdem noch genug gehabt. Also, wir sehen uns gerade wieder. Okay, Ja, bis Adrian. Wow, Oh. was war das gewesen? Oh, ich bin der Winner. Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück bei Fetten Spaß. Okay, das Und war's. begrüßen Sie herzlich Gomas Totschalk. Thomas Gottschalk. Okay. So, Ja. ja, meine herzlich verehrten Damen und Herren, heute Abend bei Fetten Spaß gibt es die super Herausforderung und wir springen über das Auto rein, ja. Über das Auto. Lasst euch. Rein sogar. So, lasst euch überraschen. Lasst euch überraschen. Oh. Ja. Shitty, shitty. Also mein Velo ist, glaube ich, weggeflogen. Okay. Wo ist es? Also mal ein bisschen früher Also abspringen. Hure weit hinten. Es hat genug Velos. Ja, schon. Oh. Hey. Ja, jetzt bin ich ein Stückchen geflogen. Aber wir müssen noch Sonst viel gehe ich mehr- mal zuhinterst. Warte, ich gehe mal zuhinterst, hä? Ich kann ja noch lang. Oh, Wow. Oh. Leben alle noch? Sorry. Ja. Yeah. Ja. Das war ein bisschen spät gewesen. Ein Ja, bisschen für mich, spät. glaube Das Auto kommt schnell. Oh nein, ich. sorry. Ja, Sorry, der sorry. Agro Checo. Ich habe gemerkt, dass du nicht mehr gut siehst. Ja. Oh, das ist. Ja. Ja, nicht schlecht. Ja. Könnten wir da noch ein Salto machen? Ja, seguro. Oh. Ja, gut, Oh. Backflip. Schwierig. Ja, jetzt spät abgesprungen. Was ist Ist denn das gewesen? Das hat aber geil ausgesehen. Oh shit! Ei, ei, ei. Ein offener Irgendwer Schädelbruch. kann überfahren. Oh yeah! Oh! Sauerei! Oh, sorry. Wow, ich bin gestorben. Nur weil ich das Velo reingegeben habe. Oh, Oh! ich meinte, wir sind weiterhin. Was hast du gemacht? Der Schub hat mich gerade umgehauen. Oh. Wow! Ah! Heilige Also ich habe es, glaube ich, geschafft. Ich glaube Hast du es geschafft? Ich hätte es jetzt gesagt, ja. Bist du noch auf dem Velo drauf? Ja, ich habe es nicht berührt. Der Flügel. Geil. Also geschafft. Bei mir sind alle gestorben. Was, schon? Alle Sind drei? alle weggetatscht, ja. Okay. Nein, ich bin Aber einfach das drüber ist so geguckt. spät Aber, synchronisiert. Okay. aha. Ich probiere jetzt mal mit auf den. Also ist das Ziel auf den Flüger? Auf den Flügel? Nein, einfach schon über den Flügel drüber zu springen. Okay. Nein. Oh! Wow! Sorry. Ja, jetzt bist du gerade. Oh, der Ding ist verdammt weit geflogen. Oh! Wow. Wow! Ist knapp über den Fels. Hat jemand überlebt? Nein! Jo, ich. Für mein Velo ist irgendwo. Also wir sind jetzt Ja. auf der ersten Bahn. Auf der Hauptbahn? Ja, auf der anderen. Du bist vis-à-vis. Wow! Ich bin wieder drüber. Oh, leck, der Digi. Digi ist hure weit geflogen. Und jetzt ist erst sein Velo runtergekommen. Gomas Totschlag. Wow! Der Digi ist unversehrt. Ja, der ist irgendwie da stehen geblieben. Scheiße, kommst du mal, Schulte? Wo ist mein Rad, verdammt? Hure Ja, das Scheiße. ist nicht so. Oh, wie ist denn du geflogen? Oh. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ich glaube, jetzt spicken wir nicht mehr weg. Jetzt schleifen wir nur noch am Boden entlang die ganze Zeit. Ja. Ja, du willst du noch probieren? Ja. Das sehe ich gar nicht. Ah, jetzt. Oh! Zu Tode geschliffen. Ja, ist ein bisschen komisch aufgesetzt. So. Ja, du hast ein Auto. Check. Hat herzig ausgesehen. Oh. Oh, Scheiße. Wow. Geil ausgesehen. Herzlich willkommen, Spritey Fox. Guten Tag. Sind ihr? Ah, da, oh. Ai! Oh! Voll in die Fresse. Oh, Scheiße. Nee. So eine Scheiße. Zu wenig weit kehren. Oh. Oh nein. Oh nee. Ja, man muss einfach nerven. Der Es gibt Streckenlotse. überall Möglichkeiten zum Aufholen. Okay. Geile Hupe. Oh, sorry. Knoten, so ein Hooligan. Ja, da kommt der andere hinten. Ja, genau. Irgendwie mag mich erinnern an die Kurve. Ja gut, es gibt eine Ah, die öffentliche. auch. Also, nein, nicht eine öffentliche. Es gibt. Ich glaube, ich bin da auch schon ins Wasser gegangen. Ja, aha, nein, doch. Ja, genau. Ui, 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 ui. Ah, da hat es Bomben drin. Ja. Aha. Nein! Bin ich wieder mal letzter. Na super. Steht wieder. Nein! Ja. Das ist ja nichts. Abfahren. Na. Ja, was macht der da vorne? Hä? Kannst du ein bisschen go baden gehen? Ja, aber Du musst schon mit Anlauf drüber, Kollege. Ja. Kannst du drüber kriechen? Ja. Das Prinzip nicht verstanden. Du musst den Checkpoint erreichen. Ah, da brauchst du ja nur Uhren Anlauf. Da wäre gut gewesen ohne Kontakt. He? Ah, Scheiße. Mhm. Aha, stimmt, ohne Kontakt. Das wäre jetzt da Ah. Das ist schon schlecht. lustiger. Ah. I'm sorry. Sehr viel Überholmanöver. He? Ja. Also Ah. keinen Weg versperren da. Verdammt. Yeah! Yeah, ich bin drüber. Ja, ich auch. Ui. Warten wir auf die anderen. Ja, da habe ich super Sicht. Falsche Richtung. Ja. Ah, der Digi ist auch schon drüber, da ist der aussen rumgefahren. Nein! Fahrt schon. Verdammte Scheiße. Schön! Ah, der Digi jetzt. Ja, okay. Ah, der Checo fährt schon. Ja, aber es ist Scheiße. eine Verarschung, oder? Und ein Säckchen. Ja, bei der Fuhre sehen wir ihn wieder. Nein, ich habe keinen Ausweg da. Aha. Ich bin gefangen auf der Autobahn. Geschieht ja recht. Hey, Das Teil. Ja, du Sack. Ja, genau! Ey. Hihi. Habe ich dich weggedrängt? Verdammt. Ja, das ist Digi. Hure Scheiße. Okay. Und der Digi ist schon als Erster drüber. So. Aber er hat es ja knapp nicht geschafft. Bist du jetzt Zweit, Erster oder Dritter? Ich bin Erster. Ja, du ziehst ihn durch, hä? Ja, ich denke, sonst kommt noch schöne. Oh. Ja. Ja, leck mir am Arsch. Da hol ich dich. Nein! Wieso geht das nicht? Wow! Nein, der Sieg ist gerade durch. Ich habe es erste Mal jetzt nicht geschafft. Mamma mia, ey. Das ist aber geil. Jacko, kommst du auch noch irgend Nein, nichts. einisch? Ich treffe einfach die Hure. Nein, ich bin hinten runter. Das ist cool. Oh, da geht's wieder in den Hafen. Ja. Oh. Ja, lecco mio. Oh nein. Ja, nein. Scheiße. Das ist verdammt krass. Aha. Ich hatte noch ein Raketending gehabt und nachher. Nein. Nein! Da, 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 da. Nein! Jacko, hörst du nicht? Hure knapp. Ja. Nein! Da könnte alles verschissen. So, schauen wir ein bisschen im Check zu. So, jetzt letzte Stunt genutzt. Wieso geht's? Nicht. Bist du ausgestiegen? Ja. Ich mache nochmal. Aha. Schau dir grad nochmal zu. Aha, so Backflip. Ja, aber du bist ja nicht schneller, oder? Aber kommst du weiter? Schon. Ich war etwa gleich weit gewesen. Ja, aber jetzt haben wir nicht zu viel Anlauf. Okay. Und einen Boost auf der Schanze geben, wäre es optimal. Ja. So, der Digi kommt auch. Gas geben. Turbo. Oh. Du, checke jetzt deinen Stand. Tauchen. Oh, wie kann man spielen? Ein Boost jetzt und einen auf der Schanze. Nein! Oh. Nein. Ja. Sollen warten. So gemein. Ja. Ja, ich hätte erst nicht sollen probieren zum Fahren, das ist scheiße. Ja, also, sehen wir uns gleich wieder. Jawohl. Ja, ich würde sagen, habt einen schönen. Ciao. Ciao, du. Ciao.